Warum? Weil ich eben den Cost Driver, also den Verursacher für die Kosten, ermitteln möchte. Dazu gibt es zwei Kennzahlen, die eine Rolle spielen. Einmal den Prozesskostensatz, also die Prozesskosten durch die Prozessmenge. Die Prozesskosten 100 Euro, Prozessmenge 20 Stück. Dann weiß ich eben, dass der Prozesskostensatz 5 Euro pro Stück für diesen Prozess war. Und Umlagesatz, es gibt eben auch Kosten, die ich nicht einem Prozess genau zuordnen kann bezüglich der Menge. Dann versucht man eben die Kosten, die leistungsmengenabhängig sind, also dadurch, was produziert wird, umso mehr produziert wird, umso höher sind diese Kosten, eben auf die Positionen bzw. Kosten umzulagern, die nichts mit der Menge zu tun haben. Und das ist dann eben der Umlagesatz mit leistungsmengenunabhängige Prozesskosten durch leistungsmengenabhängige Prozesskosten.